Hoi zusammen, da ist der Crown Cletus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Ich habe ausser ein paar blaue Flecken eigentlich nichts zu beklagen. Und die blauen Flecken kommen eben vom Paintball spielen. Sie waren gestern ein bisschen unterwegs hier mit den Jungs. Merci noch einmal für alle, die sie kommen, die sie dabei waren. Es war wirklich lustig gewesen. Und zwar ist das, die, die es jetzt hier noch auf dem Bild sehen, halt mit Helm, weil nicht gerade alle wollen, ja, sich zu erkennen geben, was ich auch voll kann nachvollziehen kann. Darum hätten wir, wenn wir oben links starten, der Colosso, dann rechts davon ist der Rufus, der Swiss, auch bekannt unter dem Namen Speuz, der Salty, der Screech, der Trapit, meine Wenigkeit. Dann unten links haben wir den Mr. G, der Schlitzohr, der Bro, Aeropack, der Bernie und der Sneaker. Und ja, und da im Hintergrund läuft jetzt noch so ein kleines Video von dem Raum, wo wir alle reinkommen, wenn wir sie ab. Nein, man darf ja nicht abschießen, sagen, wenn wir markiert sind worden, kurze Teambesprechung, neue Spielmodi besprechen, etwas trinken, nachfüllen, putzen, halt einfach der Chillraum. Und drinnen hat man nicht wirklich, oder habe ich nicht wirklich können filmen mit der GoPro, ja, der Aufsatz verhängt. Und es war auch recht dunkel gewesen. Und ich finde nur schon, wenn es nicht mehr ganz so hell ist, ist GoPro ziemlich crap leider. Darum, andere haben es probiert, bin gespannt, was dort rauskommt. Aber da gibt es ein bisschen Bilder aus dem Räumchen. Ich lasse jetzt noch ein bisschen laufen. Ist nicht allzu spektakulär, der Ton hört man auch nicht so gut, aber da seht ihr mal die Figuren, die ihr hier zwischendurch auf YouTube seht, in Bewegung, live, beim Paintball ausrüsten, abrüsten. Mal, es ist wirklich eine tipptoppe Sache gewesen, hat mir gefallen. Und es war in dem Sinne auch so ein bisschen ein Versuchsprojekt gewesen, um zu schauen, wie es überhaupt läuft. Sind wir jetzt noch nicht ganz so viele Leute gewesen. Wie wäre es denn vielleicht, wenn wir mal wirklich eben ein Crown Paintball würden machen? Es gäbe sicher den einen oder anderen, der dann nicht mitkommen darf, weil man noch ein bisschen zu jung ist. Aber irgendwie geht das vielleicht schon. Und dann würden wir dann die grösste Halle nehmen und dann könnten wir schon noch ein bisschen etwas machen. Eben, so als Idee. Es wird sicher auf gutes Feedback treffen. Nehme ich an, ist es jetzt einmal bei diesem Event auf jeden Fall getroffen. Und ja, auf ein weiteres Mal. Macht's gut, ciao zusammen. Bevor das ich aber ganz abschließe, möchte ich noch den nächsten Buchstaben durchgeben. E. E wie Emil. E wie Entenhausen. Der E. Schönen Abend, schönen Tag, was auch immer. Macht's gut, ciao zusammen. Ich muss da mal mit Hand nachfüllen, glaube ich. Dieser in Deutschland hat sich Aber alleine. Ja, aber ich schreibe es dir nicht so. Aha, ja, stimmt. Schreibst du, ja. Ja, ich will abstreichen. Die Munition einfach. Ich hätte schon noch einen noch abstimmen. Auf der ganzen Kiste. Aber ich will doch nicht auch wieder noch. Nein, lieber nicht. Shit, Alter. Ja, siehst du, siehst du Scheiße so.